onze Geschichte Nummer 76. Dit moet vertellen we eerst nog meer van de Mennonitische pionieren in ihrem eersten Kirchbau an dem Dorf Rheinland, Manitoba, und von der Kirchansehnung und so weiter. Und dann vertellen wir was von dem sogenannten Postwasch durch die Mennonitische Wasserreserve in Manitoba. Am 17. Juni gab Vorsteher Miller schriftlich dort Order, dass diejenigen, die noch nicht die Dachspurs für das Kirchengebiet nach Rheinland angebracht haben, dass sie dort fortbestehen tun sollen. Den ganzen Sommer lang werden die Rheinländer und die Menschen von den anderen umliegenden Dörfern Druck mit der Kirchbauarbeit, wurden von dem Bürgermeister Hermann Dick beabsichtigt und von Vorsteher Isaac Miller angewiesen wird. Viele angesungene Menschen nehmen teil an der Kirchbauarbeit. Ein Jakob Fair in dem Dorf Rheinland bearbeitet die eigene Bohlen nur die vorgeschriebenen Spezifikationen für viele Formen. Die Formen holten die eigene Baumstamm aus dem Wald und brachten Jakob fertig, um die Kreid nur Vorsteher Miller seine Vorschrift bereit zu machen. Und dann im September kam endlich der Ruhe- und Belohnungstag. Mit einem Rundschreiben lud ältester Johann Wieb alle Menschen an, am 17. September 1876 nach Rheinland zu kommen und an der Kirchansehnung oder an der Bethusansehnung teilzunehmen. Das Programm von der damaligen Kirchansehnung kann man weiter abführen, ohne zu viel spekulieren zu brauchen, sagt der Blumenalter Gemeindeprediger Peter de Zacharias. Und dann baut er das damalige Gebetshusansehnungsprogramm ungefähr so ab. Er sagt, am 17. September 1876 kamen die Menschen, viele mit Piedfortier von weit und breit, und andere kamen zu Fuß von dem Dorf Rheinland nach ihrer neue Kirche in Rheinland. Ein Erwartungsgefühl durchdrung die immer größer werdende Menschenmenge, die sich büten für die Kirchen der versammelt. Und dann, als ältester Johann Wieb, die Predigers und die Versinger, nur die der hingingen, wird alles ganz still. Und dann sehen die Versinger das Lied an, was Gott in Jesu Christi Namen, Nummer 89 an dem alten Gesangbuch. In der Versammlung sang die Strophen so, dass die schwallende Noten die Luft fehlten. Die ersten 2 Versen wurden gesungen und dann der 3. Vers. Schließ auf, Jerusalem, die Tore und lass den Volk zum Tempel ein, damit wir singen in dem Chore, denn dieser Ort soll heilig sein. Ach, höret, hier ist Gottes Haus, drum zieht die Sündenschuhe aus. Kriegt dann aus des 3. Vers angefangen war zu singen, dann schloot ältester Johann Wieb die Deur zum Heiligtum op und ging hinein. Der Ola Jakob Wiens ging hinter ältester Wieb den Gang allein, und dann folgten die anderen Ohms Gerhard Petkow, Abraham Wieb, Johann Friesen, Cornelius Peters, und dann die Diakons Peter Klassen und Johann Enz von Rosenort, und dann die Versänger, einer nach dem anderen. Die Versammlung blieb beim Singen, während sie die Kirche abfällten. Als alle Menschen sich auf die Kirchenbänken durchgesagt hatten und das Lied ganz gesungen worden wäre, dann trug ältester Johann Wieb die Kirchansehnungspredigt vor. Nach der Predigt knieten die versammelten Menschen zum stillen Gebet, und nach dem Gebet sie der Älteste den eiblichen Segensspruch. Die Dankbarkeit und das Frohlocken wir macht den Menschen merkbare Wirklichkeit. Dort wird der Tag, den der Herr gemerkt hat, und des Tag kreint die megenden Schweit von der schweren Pionierarbeit.
Das Kirchengebiet wohnt an dem 1876 September Sonntag angesehen wird, steht von der noch immer da. Kein Bürgerrest hält seine Wege ab, wenn sie von solide 8 Zoll bis 6 Zoll Ekenbohlen abgeklotzt worden sind. Die stehen noch so fast ein Stück durch aus den 128 Trickstunden. Der Tag war am Anfang gutmäßig ein Strohdach und wird dann etliche Jahren lauter mit zeitenden Schindeln bedeckt. Die Anerkennung für das Kirchengebiet mit 8 Zoll dicke Ekenwegen so dauerhaft zu bauen, dass es von der 2005 noch solide durchsteht, traf die Pioniere, wo in dem ersten strengen Manitoba-Winter anfangen und dann durch Frühjahr und Sommer in eine neue, sehr schroffe Prärielandschaft ihr erstes Andachtshus planten und bauten. Die Tatsache, dass das Gebiet von der ersten Gruppe mennonitischer Einwanderer gebaut wird, macht das Kunststück umso mehr bemerkenswert. Das Kirchengebiet dient die Rheinländer oder die Oldkolonie gemeint, was im Jahr 1925 und von 1926 bis 1968 dient dort dem einen Part von der Russland-Mennoniten, die Blumenarter gemeint, aus ihrer Kirche. Die ersten Spannungen an der Rheinländer oder Oldkolonie gemeint in Manitoba in ihre Pionierjahren, so als Peter D. Zacharias die Beschrift. Und wo die Kirchen leider Melodien gesungen worden sollen an der mennonitische Pioniere ihrem neuen Kirchengebiet in der neuen Heimat, dort wir eine von den ganz ersten Fragen und bracht die ersten Spannungen zwischen mennonitischen Einwandererfamilien. Dann die alte lange Wiesen, wo in Russland vor viele Jahrzehnte gesungen worden wären, in mennonitische Kirchen, die wären ab der alte Kolonie wenig Jahren vor der Uitwanderung nach Amerika abgegeben worden und ab der Fürstenlandkolonie noch ein bisschen lauter. Dort ersaten von der alten Melodien mit den Neuen und der Kartitzer und der Fürstenländer Kirchen in Russland, dort wir einige Einwanderer noch in peinvolle Erinnerung. In der jungen Generation von Gemeindengliedern, wo aber noch nicht sehr stark vertreten wir in der oldkolonischen Gemeinde, die haben die alte Wiesen in Russland überhaupt gar nicht singen gelehrt. Die haben in der Schule bloß die kältere, sogenannte französische Choralwiesen singen gelehrt. Aber die Gemeindengliederzahl verwohne der Anfang von einer reformierten Kirche in Amerika auch ein Trägone nur die alte Wiesen singen meint, die wir groß und stark. Und dabei mussten die starke eigene Kirchenwegen von der Pioniere ihrem ersten Kirchengebiet in der neuen Heimat sich dort gefallen lassen, dort an dem großen Kirchensaal von dem 17. September 1876 bis im Jahr 1925 bloß alle lange Kirchenwiesen gesungen wurden. Aber dann, von 1926 bis 1968, wurden dort Bernen von den neu gekommenen Russländern, die Blumenarter gemeint, wo auch meistens von der alten Kolonie in Russland gekommen wären, nicht die kältere Choralwiesen gesungen ab, leider aus dem alten Gesangbuch, aber die Notenwiesen aus neuere Kirchengesangbücher. Ich erinnere mich noch daran, dass ich mit dem Blumenarter gemeint Ältesten Paul J. Schäfer etliche Mal zur Gesellschaft mitgefahren sind, nur diese Rheinland-Kirche, wenn er da predigen soll. Ich habe, was ich von dem Oldkolonie 1876 ersten Kirchbühren in Rheinland, Manitoba verteilt habe, meistens ungefähr so verteilt, was Prediger Peter D. Zacharias dort verteilt hat in dem geschichtlichen Rheinlandbuch. Das alte Rheinland-Kirchengebiet haben die Lieder in Rheinland sich nu so angerecht, dass sie da Bernen können allerhand Festlichkeiten haben. Da ist nu eine Kirchstube in Angebot, sodass, wenn da Bernen Familie und andere soziale Feste gefeiert wurden, die Gäste mit Mahlzeiten bedient worden können. Das älteste gewesene oldkolonische Kirchengebiet ist nu dort Rheinland Community Center geworden.
Man sagt mir, dass einige von den mennonitischen Pionieren auf der Manitoba Wasserreserve einen großen Piedestal auch portlich von Egnet Halt gebaut haben. Dort die Ständers und die sogenannten Unterschlagboltjes, wo die lange Beenboltjes zu drehen mussten, dort auf dem Stahlbein hunderte Tonnen Heu und andere Futter liegen kann, von Egnet Halt gemerkt worden sind. In der Tatsache, dass die Rheinland-Keukenwegen größtenteils von 30 so lange Ekenbollen abgeklotzt worden sind, und dass viele lange Piedstahl-Unterschlagboltjes in Ständers auch von Egnet Halt gemerkt worden sind, dort redet davon, dass dort sehr viele riesengroße Ekenbäume gewesen sind an dem Pembina River in Manitoba und in North Dakota. Und nun vertellen wir uns was von dem Postweg, der durch die Wasserreserve in Manitoba ging und vor vielen Jahren in Ordnung geholt wird. Was wäre der Postweg? Was hat das für einen geschichtlichen Wert, zu verstehen, was der Postweg wäre oder bedeutet? Ich erinnere mich noch daran, dass unsere Vaters in Mexiko manchmal was von dem Postweg in Manitoba verteilten, als wir noch Kinder wären. Aber was wäre der Postweg? Wer weiß das von uns oder von unseren Nachkommen, was das Postweg wäre? Wo wäre der Postweg genannt wird? Ich habe das damals so abgeführt, dass das doch wohl einfach bloß der Weg gewesen wäre, ab wann die Postführer die Post an der Wasserreserve in Manitoba hineingebracht haben. Aber als wir 1965 nach Manitoba gekommen wären und in Gratna wohnten, dann nahm mein Onkel Jakob Rempel von Blumenort mich bald einen Tag mit und fuhr immer alle Wegen so, dass er mir geschichtlich wichtige Dinge wiesen und davon was vertellen kann. Als wir bei dem Postweg kamen und boven von jenen Blumenort Bad Gratna fuhren, dann vertalte er mir die Geschichte von dem sehr wichtigen Postweg und die Mennoniten ihre Pionierjahren auf der Manitoba Wasserreserve. Als mein Onkel mir vertelt hat, wodurch und wozu das Weg, der sogenannte Postweg geworden wäre, dann erinnerte ich mich daran, dass ich da mal was von gelesen habe und dass ich dadurch aber doch noch nicht einen Fall vernommen habe, wo wichtig das Postweg gewesen wäre für die mennonitischen Pioniere und auch für neue Siedler Westen von den mennonitischen Dörfern in Manitoba. Hunderte mennonitische Familien wären 1874 bis 1878 all von Fürstenland und Kartitzer Kolonien in Südrussland nach Manitoba gekommen und haben sich in ihre neue Dörfer auf der Manitoba Wasserreserve angesiedelt. Aber auf dem ganzen großen Prairieland in Manitoba wir noch keine Eisenbahn und auch keine Wege vom Osten und Westen, weder die Boundary Trail, wo von der Stadt Emerson oder eigentlich von der Fort Dauphin Gebiete, wo so 1,5 Mil Norden von Emerson am Red River stunden, durch die Wasserreserve im Westen hineinging. Und alles, was die mennonitischen Pioniere brauchten zum Leben und um sich in ihre neue Heimat Wohnungseinrichtungen merken zu können, wieder dort behalt, muss entweder von Städten in North Dakota, in Minnesota oder von Winnipeg Bad Emerson oder Bad West Lynn kommen, von wo sie dort aufholen mussten. Und solange es der Red River im Winter nicht mit einer Schicht Eis bedeckt wäre, dann käme die Fracht meistens mit Riverboats Bad West Lynn oder Bad Emerson. Und im Winter käme die auf Erdweg, wo dicht an dem Red River wären. Auch die Mennoniten ihre Handelslied, wo bald in Gratna oder auch in Rheinland Sturen hatten, mussten ihre Handelswaren alle auf diesem Weg von Emerson oder West Lynn holen. West Lynn war ein kleines Städtchen an der Westseite vom Red River, sowie eine halbe Mil Norden von Emerson. Aber all in ihrem ersten Winter erfuhren die mennonitische Pioniere auf der Wasserreserve in Manitoba, dort auf der Prairie-Landschaft in ihre neue Heimat im Winter manchmal sehr hastig große Schneesturm abkommen kann. Und wie der Mensch
in einem Schneesturm sehr leicht seine Orientierung verlieren kann er dabei sehr schwer verbiestern. Und an dem Weg durch die Prairie-Landschaft und den Boundary Trail in Süd-Manitoba wären keine Landmerkmale, wo die Menschen sich nur richten können, wenn ein Schneesturm dort seinen manchmal in sehr kurzer Zeit auf wenige Schritte beschränkt. Mancher mennonitische Wanderer hat dort in den ersten Jahren al erfahren und wir dadurch al in große Not gekommen. Einige werden dadurch al auf der Widerstand durchgefroren. Und da werden mir Vorsteher Isaac Miller im Mai 1878 bekannt, dass sie lang diesen Weg vom Osten nach Westen durch die Wassersalbe von West Lynn bis Mountain City, Attelgemil Südwest von Morden, Past angerufen wollen und wo die Wanderer oder die Reisenden sich am Schneesturm orientieren können. Vorsteher Miller schrieb jeder Darbsamt einen Brief und sieht an, dass jeder Darb eine bestimmte Zahl von Past 7 Zoll dick und 14 Schau lang, Reitmerken, Handstahlen und 250 Schau ein an dem sogenannten Boundary Trail angerufen soll. Als der Past 1878 lang den Boundary Trail angegroovt worden wären, dann wird es Weg durch die Wasserreserve bald als der Postweg bekannt. Und ja, die Postführer brachten die Post auch lang diesen Postweg, aber dort ist nicht, wo wir in der Postweg genannt wird. Postweg wird genannt, wie es da bis sie dem Weg lang han Post angegroovt standen, wo für die Reisenden am Schneesturm Merkmale wären, wo sie sich nur orientieren können. Die Stadt Emerson liegt an dem Red River ganz an der USA-Grenze in Manitoba. West Lynn war damals ein kleines Städtchen ungefähr eine halbe Mil Norden von Emerson an der westlichen Seite an dem Red River. Der Postweg ging von West Lynn schwarz nordwest bis die erste Ost- und West-Millinie in Manitoba und ging dann eine Mil Norden von der Grenze gleich vom Westen an bis dem Dorf Neuhorst vorbei und dann war das schwarz nordwest erst bei der Dörper Scheinwiese im Rheinland vorbei und dann bei der Dörper Hochfeld und Waldheim vorbei und von dort noch bis Mountain City. Hier brechen wir für das Mal weiter auf. Nächstes Mal vertellen wir uns das erste noch mehr von dem Postweg, seine Geschichte auf der mennonitische Wassersalbe in Manitoba und dann von anderen Geschichten in unsere Geschichte. But nächstes Mal, ich George Rumpel.